einen verdammt schnellen Gast, den Sie da morgen zum Frühstück haben zwischenhalten. Eatworld Berlin Kärnten, erstmals Reihe auf mit Charity-Side-Events für Heinz Klinigartner Stiftung Weeks for Life. Der ehemalige Motocross-Fahrer erzählt am Sonntag über Verrücktheiten, Abenteuer und die Serie von Schicksalsschlägen in seinem Leben und warum er so fest daran glaubt, dass sein querschnittgelähmter Sohn einmal wieder gehen können wird. Frühstück bei mir wird Ihnen präsentiert vom Seitenblicke-Magazin, dem österreichischen Society- und Lifestyle-Magazin. Kapitän! Kapitän! 15 Grad Backbord! Da zieht eine heftige Gewitterfront auf! Jo, volle Kraft voraus! Das Bingo-Sommergewinnspiel! Vom 1. Juli bis zum 25. August jede Woche 10 Schlauchboote gewinnen! Und im Finale eine 7-tägige Reise für 2 auf dem Clubschiff Aida Diva! Mitspielen, gewinnen ist Bingo! Ich, anonym, will, dass sich Treue auszahlt. Darum senke ich für alle Friends of Merkur heute Samstag die Tiefpreislatte im großen Stil. Minus 25% auf das gesamte Tiefkühlsortiment. Nur heute Samstag und nur für Friends of Merkur. Minus 25% auf das gesamte Tiefkühlsortiment. Merkur. Es ist verdammt hart, der Beste zu sein. Manche Mütter leiden unter Überwachung. Gott konnte nicht überall sein, deshalb hat er die Mütter erschaffen. Diese hat es zur Kunst erklärt. Vielleicht machst du einfach Laptop, du siehst aus, als ob das ins Dunkle geht. Auch unbedingt. Diane Keaton, Mandy Moore und Lauren Graham von Frau zu Frau im Kino. Es folgen die Umweltnachrichten. Peugeot setzt Maßstäbe. Mittlerweile gibt es 7 Modellfamilien mit einem maximalen CO2-Ausstoß von 140 Gramm pro Kilometer. Diese saubere Leistung kann jetzt jeder haben. Durch bis zu 3.000 Euro CO2-Bonus und einen Geldvorteil auf alle Leihungen Peugeot 307. Peugeot, mit Sicherheit mehr Vergnügen. Intersport Eibel reduziert. Jetzt nur noch kurze Zeit. Bis zu minus 70% beim Eibel Sommerschlussverkauf! Riesenauswahl von Bikini bis Wanderschuh! Bis zu minus 70%. Querlos Sortiment. Jetzt nur noch kurze Zeit bei Intersport Eibel. Intersport Eibel. Liebe keinen Sport. Wer hätte das gedacht? Warum ist Schweinefleisch für Sportler besonders wertvoll? Weil das Schwein ein Glücksbringer ist. Weil sie dadurch mehr Muckis bekommen? Das Schweinefleisch für Sportler eine wichtige Unterstützung beim Stoffwechsel ist, hätten sie wohl nicht gedacht. Ernährungswissenschaftler Magister Christian Putscher erklärt, warum. Gerade Sportler essen noch große Mengen an Kohlenhydrat. Um diese zu verbrennen, braucht der Körper das Vitamin B1. In Schweinefleisch ist besonders viel davon. Gesunde Ernährung ist eine Frage der Ausgewogenheit. Fleisch gehört einfach dazu. Eine Information der Agrarmarkt Austria. Endlich etwas wirklich Erfrischendes. Tja, so wie er verwirklich keine. Erfrischend günstige Modelle und ein Service, der die Konkurrenz zum Schwitzen bringt. Das kann nur einer. Master Rainer. Viermal in Wien, einmal in Eisenstadt. Infos und coole Summer Specials jetzt unter www.reinercu.at. Linda August Nachlese. Schnelle Küche für Sommerpause. Frische Gerichte für jeden Geschmack. Einfache Rezepte für zwischendurch. Von mediterraner Pasta über Sommersalate bis zum Kreativcocktail. Kleine Häppchen für die große Hitze. Leichte Küche, leicht gemacht. Jetzt auch Linda August Nachlese.